Hallo miteinander und herzlich willkommen zu einem neuen Video von MW3. Diesmal bin nicht ich vom Game, sondern es ist der Jochos, mein Kollege. Und ihr seht ja, das Video ist noch sehr kurz. Es ist ein mega geiler Doppelkill, den wir da euch zeigen wollen. Ihr seht jetzt dann gerade, der, der an ihm vorbeiläuft, der ist Prestige 20, Level 80. Also logischerweise ist er ein Level-Hacker, weil sonst wäre er nicht so blind. Ja, ihr seht jetzt dann gerade, was er macht, also es ist wirklich peinlich. Und der Kill, den aber der Jofos nachher macht, der ist wirklich der Hammer. Obwohl, es ist natürlich viel Glück dabei. Aber trotzdem. Da sehen wir, er hat ihn zuerst knifen, nachher zielt er an und bam, gerade Doppelabschuss. Der andere, ihr seht es dann gerade in der anderen Ansicht, der ist dort hinten gespawnt, steht neben ihm hin, schießt noch einen ab und läuft einfach weiter, er hat ihn nicht gesehen. Nachher kommt er dort runter und wird gerade gekillt. Und hinten dran, hinter dem Bagger, ist auch noch gerade einer gewesen. Wir sehen das noch mal ein bisschen näher. Er schießt noch einen ab, läuft dann einfach weiter, ohne etwas zu merken, und dann wird er auch abgeschossen. Ja, und jetzt sehen wir noch da den anderen, der auch noch getroffen wird, der hat halt ein bisschen Pech gehabt. Ist auch erst ein Level 62er. Steht dort, läuft nachher genau im falschen Moment raus und wird auch noch gerade gekillt. Ja, das wär's schon wieder gewesen. Danke fürs Schauen und bis zum nächsten Video. Tschüss!